Grüß Gott. Mein Name ist Monika Wagner und ich arbeite als Jugenddiakonin hier in der Paul-Gerhardt-Kirche. Für den Monat August möchte ich Ihnen gerne einige Zeilen aus dem Buch »Auch schwarze Schafe können beten« mitgeben. Der heilige Seufzer. In einigen alten Gebetbüchern fand ich am Ende des Gebetes die Bemerkung: »Und hier, christliche Seele, lass einen tiefen Seufzer fahren.« Auch der Seufzer kann ein Gebet sein. Seufzen ist nicht jammern und nicht klagen, sondern bedeutet aufatmen und loslassen. Wer es wirklich einmal geübt hat, tief aufzuseufzen, der empfindet nicht nur körperlich, sondern auch seelisch eine große Erleichterung. Vor einigen Wochen spürte ich am Anfang des Gottesdienstes, dass die Besucher sehr bedrückt waren. Ich wusste, dass viele von ihnen die ganze Woche schwer gearbeitet hatten und dass einige wohl auch mit vielen Lasten in die Kirche gekommen waren. Ich bat sie, anstatt des Schuldbekenntnisses, tief zu seufzen. Ich habe ihnen dieses Aufseufzen auch vorgemacht. Es dauerte ein paar Augenblicke, bis sich einige überzeugen ließen und tief seufzen. Schließlich seufzte die ganze Kirchengemeinde tief auf. Und es brach zuerst zaghaft, dann aber immer lebendiger, aus vielen ein herzliches Lachen heraus. Es war kein Gelächter, das andere verspottet, sondern ein befreiendes Lachen. Seufzen befreit zum Lachen. Ja, wenn Sie diese Worte hören, weiß ich nicht, wie es Ihnen geht, ob Sie schon mal geseufzt haben in letzter Zeit. Also ich finde das genauso, wie die Autoren dieses Buches das beschreiben, dass das viel bewirkt in mir. Da kann ich loslassen, da kann ich den Mund öffnen zu einem Lachen, zu einem Lächeln und ich kann wieder positiv denken, mich wieder auf das fokussieren, was gut ist im Leben, Gott wieder mehr Raum geben in meinem Leben. Und so wünsche ich Ihnen das auch. Probieren Sie es doch aus. Falls Sie in dieser schönen Zeit trotzdem nicht nur lachen können, sondern Sie Dinge bedrückt, was ja völlig normal ist. Es gibt immer wieder Dinge, die uns bedrücken. Gehen Sie ins Gebet oder eben seufzen Sie. Eine gute Sommerpause wünsche ich Ihnen noch.